Dieses zu veräußernde Vierzimmer-Einfamilienhaus steht auf Rügen. Das im Jahr 2010 erbaute Gebäude verfügt über 2 Etagen. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über 2 Außenparkplätze. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 425 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 150 Quadratmetern auf. Das Gebäude steht für 369.000 € zum Verkauf. Für nähere Informationen stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.